Leute, hi. Servus zum 7. Part müsste das jetzt sein. Ich war jetzt kurz offen auf dem Marktplatz und war beim Maskenhändler. Hab die Geistermaske abgeholt und jetzt nur die 200 Rubine voll gemacht, weil ich möchte jetzt endlich mit dem Friedhof mal, ja, ich möchte ein bisschen Barre werden einmal. So, die Maske müssen wir dem kleinen Bub da geben. Oh Graus, es ist Boris der Totengräber. Na nu? Oh, es ist nur eine Maske. Wow, ich bin ganz schön erschrocken. Gibst du mir die Maske? Ja. Mit dieser Maske sehe ich fast wie Boris aus. Cool. Hier ist das Geld. Ja, genau, zum Maskenhändler soll die dann wieder zurückgehen. Schauen wir mal, ob ich das dann gleich dann noch mache. Nur mal wieder aufkämen. Jetzt auf jeden Fall müssen wir mit Boris labern. Das heißt, wir müssen Nacht machen. Und das können wir mit der Hymne der Sonne. Und so schaut das Ganze dann aus. Einmal interessant. Gut. Ich habe das ja schon öfters versucht. Boris? Okay, wow, was für ein Fail. Mit der Hymne der Sonne wäre es genau Mitternacht. Und da ist die grausige Grabkuseltour schon vorbei. Das heißt, ich muss jetzt wirklich auf die Steppe gehen und warten, bis es einfach Nacht wird. Aber noch nicht 0 Uhr. Oh, halt, stopp. Ich hab da gerade eine Skulltula gefunden. Hallo? Darf man natürlich nicht vergessen. Ganz, ganz wichtig. So, es ist unfassbar, hey. Ich nehme jetzt da schon wieder 10 Minuten auf und gesehen habe wahrscheinlich. Oh ne. Naja, aber was soll's. Möchte die 100% und das heißt halt auch viel Schneidarbeit. Aber scheiß drauf. So, und jetzt gibt's wieder die Zeitraffer. Alter, zweiter Versuch. Heid, zweiter Versuch. Ja, ich hab das schon öfters gemacht, das wisst ihr, aber geht doch. Oh. Yes. Oh, das ist gut. Das tut richtig gut. Gut, wir haben schon wieder 2 Herzteile. Dann, ja. Sind wir jetzt eigentlich als junger Link fertig mit dem Friedhof. Nice. So, und das aber wieder bei Darunia. Und wir wissen, er ist ein Freund, guter Musi. Und weil es mir sowieso momentan nicht so prickeln geht. Bitteschön. Ey, echt, nur weil ich einen halben Meter 2 Weg gestanden bin. Und dann freut sich wie so ein Schnitzel. Wegen so einer geilen Mucke. Ja, schon nice, ist schon nice, ja. Die Musik des Waldes, ja. Oh, wow. Das grooved. Yeah, yeah, yeah. Ein heißer Beat. Groovy. Let's dance. Yeah. Yahoo! Corner benutzt Yahoo. Wow, cooler Sound. Meine schlechte Laune ist verflogen. Ich konnte mich nicht mehr halten. Ich musste einfach tanzen. Ich bin Darunia. Ich bin der Anführer der Geronen. Gibt es etwas, das ich für dich tun kann? Wie?
Du suchst den heiligen Stein des Feuers? Der heilige Stein des Feuers, auch als Goron-Opal bekannt, ist das wertvollste Relikt meines Volkes. Ich kann ihn dir erst geben, wenn du meinem Volk beweist, dass du seiner würdig bist. Beweise dich, indem du die Kreaturen in Dodongos Höhle vertreibst. Bestehst du diese Prüfung, ist dir der Dank meines Volkes gewiss. Der Lohn für deine Mühe soll der heilige Stein sein. Bevor du gehst, nimm dies an dich. Es ist ein Gastgeschenk der Goron, ein Zeichen der Freundschaft. Trägst du es, kannst sogar du schwere Dinge wie Donnerblumen mit A heben. Yeah, sehr nützliches Ding. Das Goronenarmband. Nun kannst du Donnerblumen pflücken. Stelle dich davor und nimm sie mit A. Richtig. Das ist sehr, sehr nice, weil, jetzt kennen wir... Hallo? Die... Dodongos Höhle freiballern. Ich hab gerade mal gewusst, wie das heißt. Kommen wir die jetzt da auch runterpflücken? Na, okay. Aber das sieht man sogar optisch da. Voll nice. Am linken Armgelenk von Link. Ich finde es schön, dass man das dann auch dort sieht. Gut, jetzt können wir richtig nice Dinge mit dem Teil anstellen. Dafür gehen wir jetzt mal raus. Oder wir nehmen erstmal die da. War da nicht wie so eine Rolldude? Warte, der war doch da. Aber ich glaube, den wir jetzt mit der Donnerblume nicht erwischen. Was ich mache für den Kamikaze-Move. Geil! Wie geil! Ich hab's davor in Kauf genommen jetzt. Chillig. Hey, warum hast du mich aufgehalten? Das mag ich gar nicht. Ich war gerade so schön im Fahrt. Auf diese Weise kann man wunderbar Stress abbauen. Lass mich jetzt weiterrollen. Wait. Was will die Scheiße jetzt? Was soll das? Hä? Ich krieg was dafür. Ja, okay, auf jeden Fall schießen jetzt erstmal das frei. Oh, lol. Okay. Kettenreaktion gibt es anscheinend auch damit. Also das nervt mich jetzt schon. Warte, vielleicht muss ich nur mehr aufhalten. Wie war's mir damit? Okay, ja. Wenn du jetzt nur mir das Gleiche sagst, dann bin ich wirklich beleidigt. Hey, warum hast du mich Aufgehalten. Echt jetzt? Hä? Aber warum? So, und was ist da hinten? Okay, nur mehr Wand. Was da? Ah, mir fallen gerade Sachen, ey. Da war doch irgendwas für ganz Sparda. Da haben wir doch was ganz Sparda machen müssen, glaube ich, da hinten. Nee. Aber wir schießen es jetzt einmal frei. Ich weiß nicht, vielleicht können wir ja jetzt schon was machen. I don't know. Wir gehen dem Ganzen mal auf den Grund. Okay. Moin, Diggi. Ja, stimmt. Okay. Das ist was für Sparda. Dennoch reden wir jetzt mal mit dem Dude. Ich arbeite gerade an etwas sehr Interessantem, doch ich denke, es wird noch eine Weile dauern. Ich schätze, in 5 oder 6 Jahren dürfte es fertig sein. Alles klar, perfekt. Habt ihr ein bisschen Zeit? Gut. Weil die werden wir brauchen. So, 5 oder 6 Jahre. So. Nein, es wird Dog. Verdammt. Na. Das ist jetzt ganz schlecht. Naja, egal. Dann
müssen wir halt... Warte, das schaffen wir ja auch nicht. Das schaffen wir ja auch nicht. Hey, mal kurz da die Wand da wegsprengen. Dabei schafft man nicht mehr das. Ist das echt nur dafür da, um Dodongos Höhle freizuballern? Bisschen buggy, aber okay. Gut das? Langt das? Ja, okay, es langt. Dodongos Höhle. Ja, chillig. Ja, chillig. So, andere Sache. Das Herzteil da unten. Da müssen wir ja irgendwie hinkommen. Ich habe eine Idee. Oh, hoffentlich schaffe ich das. Aber da muss man echt präzise hinstellen. Ah, shit. Oh, wait, warte mal, das ist ein Loch. Na okay, dann machen wir uns erstmal das Loch da mit dem Käfer voll. Und schnappen uns direkt wieder an. Super duper. Ja, mein Gott. Kleiner Cheat vielleicht. Aber soweit was geht es im Remake nimmer. Na. Kommst du raus? Jawohl. Hallo? Sehr gut. Wir kämen voran. Und jetzt müssen wir den Sprung nochmal probieren. Moment einmal. Du bist doch neu, oder? Habe ich mit dir schon mal geredet? Nicht, oder? Hallo, bleib bitte stehen. Danke. Ah, ich verstehe. Wir hätten die Bombe von der Klippe auswerfen sollen. Ja, genau. Deswegen warst du vorher noch nicht da. Du staunst über meine Wurfkünste. Okay, Leute, andere Idee. Nein, ich möchte doch nicht nehmen. Verpiss dich. Genau das. Einfach da einen Rückwärtssalto machen. Hey, da kommt man nämlich hin. Gut. Ich habe jetzt keine Ahnung, wie es genau gemacht wird, aber so kann man es auf jeden Fall machen. Das ist schon mal nice. Gut, weil dann können wir jetzt auch noch anfangen mit Dodongos Höhle. Und ich bin gespannt, warum alle so viel Angst davor haben. Natürlich, die sagen, da sind ein Haufen Dodongos drin, aber ich kann mir jetzt nichts darunter vorstellen. Na? Ja, die brauchen immer so lange. Alter, das ist aufgebaut wie ein Skelett. Dodongos Höhle. Okay. Bin mir ziemlich sicher, wenn wir da mit unserem Dekoschild rumlaufen werden, dass der halt dann irgendwann verbrennt. So, und jetzt geht's los. Keine Ahnung, was zum da ist. Sieht aus, als wären hier jede Menge Lavagruben. Pass auf, wo du hintrittst. Ja, hey, Alter, ist schon klar. Was bist du für ein Kollege? Guck mal, die... hä? Also kann ich nix mit dem Ding anstellen? Ach komm, scheiß drauf. Irgendwann mal kann ins Auge reinballern. Aber na, dann macht man das halt nicht. Keine Ahnung, warum ich dann irgendwie vor der Plattform boxt wird. Konntest du mir sagen, was das ist? Ja, geil. Vorsicht vor
Strahlzyklopen. Achte auf den tödlichen Strahl und benutze am besten eine explosive Distanzwaffe. Ich kann die praktisch nur wegbomben. Ja, okay. It's nice to know, weil dann können wir die Donnerblumen nehmen. Aber als erstes ballern wir mal da den Weg frei. Achso, den können wir ja auch abballern. Los, komm, wachse. Wachse, du Ding. Putz. Ah, okay. Da kommen wir da auch entlang? Also die Köpfe von denen, von die Strahlzyklopen, sind auch explosiv. Gut zu wissen. Und die erste große Kiste wird die Karte sein. Genau. Labyrinthkarte. Perfekt. Schon mal sehr, sehr gut. Okay. Okay. Also ich sehe jetzt praktisch schon, da wo ich gerade gemeint habe, dass da vielleicht auch noch zum Freispringen war, ist kein Weg. Deswegen müssen wir auf die andere Seite rüber gehen, weil da sind mehrere Wege. Bitte heben Sie sich. Danke. Ich schätze mal, da werden jetzt mehrere so Lava-Spielchen kämen. Finde ich ja sehr nice. Ich meine, wir sind ja da immerhin am Todesberg. Und im, was soll ich sagen, Reich der Koronen. Das soll es viel vorher geben. Habe ich gerade Damage gekriegt oder nicht? Ich weiß nicht. Warum ist da... Was hat denn die Uhrzeit da herin zum Tor? So wie diese verwirren, oder? Okay, da oben ist ein Schalter auf jeden Fall. Ups. Wie kommen wir an den Schalter? Kommt einfach rauf? Na, sicherlich nicht. Da hinten ist eine Tür. Die werden wir wahrscheinlich vor der anderen Seite rum müssen. Und später können wir wahrscheinlich... Ah, ja. So ein Ding wird das. Und später können wir wieder zurück in den Raum. Da wird praktisch wieder... Werden wir wieder zurückgeführt und dann können wir woanders hin. Okay. Jetzt liebe Kollegen. Hallo, Navi. Analyse. Ein Baby-Dodongo. Das sind Dodongos. Okay. Vorsicht, er springt dich an. Hast du ihn bezwungen? Explodiert er. Ich wollte wegspringen, Mann. Aber wir können ja einmal draufballern. Oder die halten bloß einen Hit aus. Ah, stimmt, die explodieren ja. Putz. Ich glaube, da bleiben wir schön auf Distanz, weil wenn die Viecher explodieren, dann habe ich ehrlich gesagt nicht so direkt Bock drauf. Natürlich, ein bisschen Bock ist schon da, aber es ist so ein Grundbock, den haben wir einfach. Das ist in sämtlichen Lebenslagen so. So Grundbock hat doch jeder. Hallo? Das wird dir nicht. Ich möchte eigentlich draufballern. Und bitte anvisieren. Okay, also... Es schaut echt unbeholfen aus, was ich da mache. Aber es ist echt irgendwie nicht so leicht, das so zu visieren. Also, keine Ahnung. Und ich bin einfach zu dumm. Okay, die Frage ist jetzt halt nur... Oh mein Gott. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Bin ich echt so dumm? Okay, Navi, sorgt ja schon auf so einen gewissen Punkt. Hallo? Dodongo? Baby Dodongo? Kommst du bitte? Die zockt dann nach oben. Aber da können wir jetzt noch nichts machen. Dafür müssen wir Spade nochmal her. Das habe ich auch noch im Kopf. Oh, gibt's mal, ihr Lieben. Hä? Erstens mal habe ich es anvisiert. Und zweitens, warum sind die wieder weg? Langt es? Oder müssen die noch näher? Weil wenn die noch näher kämen, dann... Ja, die müssen noch näher. Super. Aber das geht nicht, weil dann verpissen sie sich wieder. Und die Kamera ist ja so beschissen. Komm jetzt.
Ey, Schwester. Ist das jetzt zu oder was? Na, mal durch. Einfach so. Passt. Goldene Skulptur. Lol, das war sogar anders wichtig. Hallo? Hallo, ich will du anvisieren. Steht das hier jetzt? Die entzünden sie ja noch. Geil. Tschüss. Dann machen wir es nämlich so. So. Gut. Geil. So muss es doch laufen. Mit einem Backflip. Ja, es ist schon mal gut zu wissen, dass man diese verrosteten Türen einfach so aufmachen kann, ohne irgendwas anderes. Rauf da. Okay, und da müssen wir wahrscheinlich so eine Statue auf den Schalter schieben. Ja. Ganz simpel, da ich sagen. War sogar richtig. Wahrscheinlich ist jetzt so ein Schalter, wenn du da draufstehst, dann betätigen wir den zwar, aber geht dann wieder zurück. So, ist mir jetzt egal. Einfach anvisieren und dann weiterhauen mit der Schleuder. So, und jetzt müssten wir... Ah ja, stimmt. Stimmt. Zwischenbus. Okay. Die Exalfos sind Zwischenbosse. Auf die Fresse! So, jetzt verpisst sie, der erste, aber das sind zwei. Und weißt du, wie ich früher? Wie ich klar war? Was heißt, wie ich klar war? Mein Gott. Wie das halt damals mal gespielt habe. Verkackt so gegen die. Ungefähr so. Weil ich eigentlich einen Backflip machen wollte, aber ich bin auf den Zug gesprungen. Das ist natürlich auch wieder schick. Kommst du jetzt? Hallo, greifst du jetzt an? Ja, muss ich auch greifen. Der hat eigentlich auch recht gerne mit dem Schlitzer angreifen, weil der einfach gefühlt dreifach mehr Damage macht. Ja, Full Engage, der erste flackt. Hä? Was für du hast kein Damage gekriegt gerade. Der Schlitzer macht so gut viel Damage. I love it. Love it! Also, einerseits ein cooler Miniboss, so. Neue Gegner hat man in dem Spiel noch nicht gesehen. Aber ein bisschen random vielleicht? Ich weiß nicht, ich meine, die sind da in einem Vulkan. Was machen da Exalfos? Und da müssen wir wieder was freiballern. Das sind schon Gräser, die Dodongos. Zumindest gehe ich mal davon aus. Weil die ungefähr so ausschauen wie die Kleiner, nur in Fett. Okay, wieder Tür. Ich war immer im Kompass hätten. Jetzt müssen wir echt den Schild ausrüsten. Ah ja, man sieht schon, das Armband ist jetzt auch abgebildet. Zack. So, Kollege. Bei dir gucken wir, was Kaffee begehrt. Du hast gesiegt. Lass mich dir einen Dekostab anbieten. Ein Stück kostet 15 Rubine. Wie gesagt, Arsch, da ja, brauche ich nicht. Das ist halt nur dafür da, weil wir jetzt wahrscheinlich gleich irgendwo einen Dekostab brauchen und irgend so ein Fackelspielchen machen müssen. So, direkt wieder auf Heilierschild. Ich speichern nur ab, okay, passt. Weil sonst fackeln uns der Dekoschild hier ab, wie gesagt. Wie wir jetzt da irgendwo in der Gegend sind. Oh, okay, stimmt, ich weiß noch was. Der Kollege. Hallo? Ich hab gehört, der ist nicht ganz bombenfest. Und kein Feuer spenden. Hab ich mal sagen lassen. Habe ich natürlich vorher gewusst. Ja. Putz!
Er braucht 2 Hits und explodiert dann genauso wie die Baby-Dodongos. Aber halt nur in Fett. Ein bisschen zu fett für meinen Geschmack. Ah ja, und da werden wir jetzt wahrscheinlich einen Dekostab brauchen. So, der den Käfer raus. Schönen guten Tag. Den ignorieren wir einfach mal. Zack. Und zack. 3 Fackeln nur zünden, das ist das ganze Rätsel an der Sache. Sehr schön, sehr schön. Und schauen, dass ich mittig in der Facecam bin, weil da weiß ich gar nicht auf. Moin. Kommen die ja boxen? Nee. Ja gut, aber im Prinzip war es ja schon wieder da, also kurz auf die Dodongos scheißen. Ah, schau hier, jetzt sind wir da bei dem an der Scheite, wo ich vorher gemeint habe. Grievig. Und auf der anderen Seite hat sie jetzt das Tor aufgemacht. Okay. Beziehungsweise das Gitter ist auf, das Tor ist nur zu. Komm. Yes, das haben wir noch geschafft. Ja. Ist noch recht übersichtlich bisher. Und ich schätze, da gibt es eine Kettenreaktion. Wenn die ganzen Bomben, die Donnerblumen da schon aneinander liegen. Okay, wir können da erstmal aufmachen. Die brauchen aber schon wirklich lang. Da geht's weiter. Ist es jetzt mit dem... Oh lol, warte. Da wird der Kompass sehr wahrscheinlich. Stimmt, das sind so... Hallo? Was willst du tun? So, ich möchte aber echt wissen, was das sind. Ein Amos-Ritter, stoppe ihn und zerstöre ihn dann. Ja toll, du bist schon lustig. Hallo? Was ist? Stoppe ihn und dann kann ich ihn attackieren oder was? Ich habe ja schon vorher schon mal geschlagen und dann wollte er nicht. Ein bisschen verwirrt. Muss ich einfach, wenn der sich da wieder hinstellt, so draufballern oder was? Ja, das ist das einzige Mal, wo ich ja irgendwie Damage gegeben habe. So. Vielleicht kann ich ja mit Bomben. Küss dich. Du Wichser. Safe muss es mit Bomben sein. Aber es ist halt kacke, wenn er auf mich zuläuft. Und die Drecksbomben so lange brauchen, bis sie explodieren. Oder vielleicht haut sie einfach gleich mit da rein. Vielleicht gehen sie zu dritt auf mich, aber das ist mir dann egal. So, kennst du mich mal. Es ist nur der. Okay, wow. Ich wollte doch einen Ausweichsprung machen. Der Fuck? Ich habe jetzt echt keine Ahnung, was jetzt genau der Auslöser war. War es wirklich die Bombe oder habe ich dem einfach genügend Damage gemacht? Ich habe keine perfekte Ahnung. Das ist wieder super. Läuft alles super heute. Also heute ist schon wieder so ein Tag. Wuhu! Kompass, Halleluja, wenigstens das. So. Schauen wir mal, machen wir noch ein bisschen weiter. Keine Ahnung. Ich muss ziemlich viel schneiden in dem Part, aber... ab dem nächsten Part geht's dann weiter. Mit dem 8. Mit dem 8. Part geht's weiter.